Russland hat die Ukraine erneut massiv angegriffen. Ein Schwerpunkt war offenbar die Region nahe der Grenze zu Polen und hier unter anderem die Stadt Lwiw im Westen der Ukraine. Der Bürgermeister sprach von zahlreichen Drohnen und Raketen, die eingesetzt wurden. Als Reaktion ließ Polen wiederum in der Nacht Kampfflugzeuge zum Schutz des eigenen Luftraums aufsteigen. Wir schauen dazu gleich nach Warschau, wollen aber zunächst mit unserem Korrespondenten in der Ukraine sprechen, mit Wassili Golod. Wassili, es war ja eine massive Angriffswelle, mit der Russland das Land überzogen hat. Was genau ist über Opfer und Schäden bekannt? Es war ein massiver kombinierter Angriff mit mehr als 50 Raketen, so gibt es Präsident Zelensky an, und hunderten Drohnen, rund 500 Kampfdrohnen sollen es gewesen sein. Und es wurden eben verschiedene Regionen angegriffen, im Südosten die Stadt und die Region Saporizhia, wo ein Mensch nach aktuellen Informationen ums Leben gekommen ist, und eben ganz stark im Fokus der Westen der Ukraine, die Region Lwiw. Da wurde eine gesamte Familie getötet infolge der Angriffe, und die Stadt Lwiw wurde über mehrere Stunden wirklich massiv angegriffen. 4 Stunden lang dauerten die Angriffe mit Raketen und Drohnen. Das war der größte Angriff auf die westukrainische Stadt seit Kriegsbeginn. Daneben auch die Region Sumy, und im Fokus war eben die Energieinfrastruktur. Also das Ziel, so wird es von Beobachtern in der Ukraine gedeutet, ist, dass Russland versucht, vor dem Winter die Städte so zu treffen, dass Menschen keinen Strom, kein Wasser haben. Und wir sehen es eben in Lwiw, sind viele Haushalte ohne Strom, in Sumy, in Tschernihiw im Norden der Ukraine und eben auch in Saporizhia. Ja, und wenn du sagst Saporizhia, da bekommen viele Sorge um das Atomkraftwerk. Der Chef der Internationalen Atomenergiebehörde Grossi, der hat ja schon ein internationales Eingreifen gefordert. Wie steht es denn da um das AKW? Da ist erstmal eine Einordnung wichtig. Die Region Saporizhia, die ukrainische Region, ist zu einem Teil von Russland besetzt, und ein Teil ist eben die Stadt Enerhodar, die von Russland kontrolliert wird und wo seit 3,5 Jahren russische Soldaten das ukrainische Atomkraftwerk besetzen und immer wieder dort provozieren. Das russische Ziel scheint zu sein, dieses Atomkraftwerk an die eigene Stromversorgung anzuschließen. Es war ja vorher für sehr, sehr lange Zeit zentral für die Ukraine, für die ukrainische Stromversorgung. Die Ukraine hat auch sehr viel Strom in der Vergangenheit nach Europa exportiert, also auch wirtschaftlich eine große Einnahmequelle. Und wir erleben in den vergangenen 3,5 Jahren immer wieder diese Provokationen, Drohungen. In Teilen ist dieses Kraftwerk ja auch vermint, und eben die gegenseitigen Schuldzuweisungen. Russland versucht da auch immer wieder die Ukraine zu beschuldigen, dass diese das Kraftwerk angreift. Aktuell ist das aber keine neue Veränderung dort, was Kämpfe und was Angriffe angeht. Das hören wir sowohl von ukrainischen Beobachtern als auch von internationalen Beobachtern. Und wenn du von Provokationen und Drohungen sprichst, gilt das jetzt auch für diese grenznahen Gebiete für Lwiw? Provoziert man da vielleicht den Westen? Oder wie wird das im Land gesehen? Also die Ukraine wird ja seit 3,5 Jahren von Ost bis West, von Nord bis Süd von Russland angegriffen, und darauf fokussiert sich natürlich die Aufmerksamkeit der Ukrainerinnen und Ukrainer. Da ist jetzt erstmal ein großes Mitleid, eine große Empathie mit den Angehörigen der getöteten Familie in Lwiw, und man stellt sich die Frage, vor allem in der Bevölkerung, warum steigen polnische Kampfflugzeuge auf und machen aber nichts. Also warum unterstützt man die Ukraine nicht dabei, diese Raketen abzuwehren, auch die Drohnen abzuwehren, damit eben nicht Menschen zu Schaden kommen, damit nicht Energieinfrastruktur zu Schaden kommt. Also man wünscht sich aus ukrainischer Perspektive eine stärkere Zusammenarbeit und nicht diesen Blick nur auf sich selber. Das ist sozusagen die Debatte, die hier aktuell läuft. Ja, danke schön für diese Informationen aus der Ukraine. Und wir haben es gerade von Wassili Golod schon gehört. Warum steigen polnische Kampfjets auf? Diese Frage geben wir gleich weiter an Ina Ruck nach Warschau. Die Informationen, die uns dazu bislang erreichen, die sind ja eher spärlich. Was wissen wir denn über diesen Einsatz?
Kurz nach 4 oder kurz vor 4 sogar heute Nacht gab es eine Erklärung der Streitkräfte, des Einsatzkommandos der Streitkräfte hier in Polen, und die haben gesagt, ja, wir sind aufgestiegen, mehrere Flieger sind aufgestiegen, es gehe um den Schutz des polnischen Luftraums, weil man eben gesehen habe, wie nah an der Grenze doch Russland operiere. Also das ist die offizielle Begründung. Da ging es tatsächlich um Polen. Wir wussten nicht, wie viele, oder wissen auch bis heute nicht, wie viele Kampfflieger in der Luft waren. Wir wissen aber mittlerweile, dass auch niederländische F-35s beteiligt waren. Es habe keine Verletzung des polnischen Luftraums gegeben, hieß es dann, und die Operation sei jetzt erstmal wieder beendet. Trotzdem, was sagt das aus über die Alarmbereitschaft, über die Nervosität im Land? Ich würde nicht von Nervosität sprechen, aber von sicherlich sehr erhöhter Sensibilität, auch stärker erhöht als etwa bei uns in Deutschland oder in vielen anderen europäischen Ländern. Polen hat ja am 10. September Drohnen im eigenen Himmel gehabt, auch Kampfdrohnen, teilweise abgeschossen. Polen hat eine direkte Grenze zu Russland und eine sehr lange Grenze zu Belarus und eben auch eine Grenze zur Ukraine, die ja massiv angegriffen wird. Natürlich ist man da hier besorgt. Der Ministerpräsident Tusk hat gerade erst wieder gesagt, das ist auch unser Krieg, weil er eben nicht nur die Ukraine bedroht, sondern eigentlich auch NATO-Länder, die westliche Welt, also auch unsere Werte. Und man sieht das auch in der Bevölkerung. Die Bevölkerung schaut morgens eine neue Sendung, die jetzt jeden Morgen läuft, in der erklärt wird, wie man sich schützt, wie man sich selbst schützen kann im Falle von Angriffen, die erklärt, wie man Notfalltaschen packt. Es gibt Kurse, die verstärkt nachgefragt werden von den Leuten, wo man das alles lernen kann. Also es gibt schon eine stark erhöhte Sensibilität hier. Nochmal vielleicht zurück zu den Kampfjets, die aufgestiegen sind. Wie oft kommt sowas vor? Das ist tatsächlich schon häufiger vorgekommen, aber seit dem 10. September, also seit der Nacht, in der auch hier Drohnen gefunden wurden und in der Luft waren, passiert das sehr viel häufiger. Es ist NATO dabei, also NATO-Länder sind beteiligt. Das ist sicherlich eine Rückversicherung für Polen. Das soll aber sicher auch ein Signal an Russland sein. Allerdings, wie gesagt, man beschränkt sich auf den polnischen Luftraum dabei. Vielleicht noch mal zur Deutung, wie bewertet man denn in Polen? War diese Attacke auf ukrainische Gebiete nahe der polnischen Grenze eine gezielte Provokation auch der NATO? Ich glaube, man sieht das hier zunächst mal so, wie auch Wassili Golod das eben erklärt hat. Es ging ja nicht nur um Lviv, 70 Kilometer von der polnischen Grenze entfernt, sondern viele Städte waren betroffen. Und Russland geht es wahrscheinlich im Moment erst mal darum, möglichst viel Schaden noch anzurichten vor dem Winter, vor der wirklichen Heizsaison. Aber natürlich registriert man da hier sehr genau, wie nah es an der Grenze ist. Und ein General hat hier heute Morgen im polnischen Fernsehen gesagt, man sehe ja die vermehrten hybriden Angriffe Russlands. Also man sieht natürlich die militärischen Angriffe auf die Ukraine. Man sieht aber auch immer stärker diese hybriden Angriffe über NATO-Territorium. Und der polnische General hält das eher für ein Zeichen der Schwäche Russlands, eine Art Täuschmanöver, wo man verunsichern will, wo man mit hybriden Geschichten, also mit Drohnen, mit anderen Möglichkeiten tatsächlich Angst vor Russland schüren will, die aber, sagt er, militärisch vielleicht gar nicht mehr ausreichend unterfüttert sei, also die russische Stärke in dem Fall. Er sagt, Russland ist schwächer, als wir denken. Einordnungen waren das von Ina Ruck. Dankeschön dafür nach Warschau. Du hast das Video bis zu Ende geschaut? Dann kannst du auch ein Abo dalassen.